Herztöne. Der Adventskalender zum Hören aus der evangelischen Kirchengemeinde Essen-Kraai. Frei nach Paulus. Denn ihr seid alle Kinder des Lichts. Lichterkinder leuchten, scheinen, strahlen, singen, teilen, tauschen, lauschen. Sichtbar ihr Mut, erkennbar ihr Vertrauen, hell ihre Spur. In den Kellern des Lebens singen sie ihr Lied. Tragt in die Welt euer Licht, freut euch und fürchtet euch nicht. Gottes heller Schein möge um euch sein. Schenkt der Welt euren Klang, freut euch und seid nicht bang. Gottes Liebe beschwingt, pfeift sein Lied und singt. Bringen Sie Licht ins Dunkel, singen Sie ein Lied gegen die Angst. Mut und Vertrauen wünscht Ihnen Gertrud Boguslawski.